hinter der Bank liegt übrigens noch mehr Plastik. Alles schneiden mit. So. Oh, riecht nach faule Eier. Darf nichts verschwendet werden hier. Also, ich muss erst wieder entzünden, damit ich nachstecken kann. Das Plastik. Wo der hinrennt da hinten. Mit der Erdsammler da hinten. Der Erdsammler. Robby! Erdsammler! Schöne Weltgesche. Was ein Cool. Du machst so ein großes Päckchen zum Trocknen an die Seiten eben dran irgendwo. Alle Farben. Ja. Ist entzündlich und? Boah, was grün Flammen da ja drin ist. Guck mal, ganz Tüte. Ganz Tüte. Richtig. Currywurst und Pommes. Das Kleeband. Einmal Eingabe. Plastik. Oh, nein. Hier noch Bälle. Unten noch Fliege. Und die gingen. Oh, die gehen noch! Den Böller würde ich so anzünden wegschmeißen, die Fliege würde ich dann einfeuern. Ja. Bälle auch nicht Nee, das feuern. fliegt ganz auseinander, das ist blöd. In die Mitte schön rein. Aber egal. Überhaupt noch geht. Wo die Zündschnur weg? Ja, egal, irgendwann geht's bestimmt an jetzt. Hab schon nachgewollt probiert. Bälle kannst du Die abschneiden. wird noch gehen, nur es dauert einen Moment. Nee, Bälle würde ich nicht reinmachen. Ja. Das ist ja Obst dann. Kannst du Eibroten im Schnee und wupp. Dann hätte mal das musst du mal nur neu machen. Aber die Feuertaufe mit einer gemacht. Ah ja, nimm doch einfach das Ding, wo man die Hefte rausnehmen kann, Trabi. Guck da vorne, wo die Klappe davor ist. Das ist Ja, richtig. stimmt nicht so. Guck da, wo du. Aber das ist die Qual, geht.